Kinder, grüß eich. Kalli hat a Problem. Und zwar, schaut's mal. Tasten steckt. Müssen ma aufmachen, das Ding. Wenn ma da mal fein säuberlich abstecken. Boah, das ist schwer. Ja, boah, das hat viel Schrauben. Nein, nein, das schauen ma sich lieber an vorher, was ma da alles tut. Ich mein, so 100 Prozent vertrau ich ihm net. Ich weiß net, mit der Bohrmaschine. Bissel was bewegt sich schon. Ja, sicher Schrauben vergessen, oder? Alles vergessen. Es tut sich was. Aber net ganz. Ich krieg das nie wieder auf, wenn ich das überhaupt runterkrieg. Ja, einfach nach hinten klappen. Haha. Ja, wo soll ich denn das hinlegen jetzt? Okay, es halt. So, wie geht's weiter? Ach, noch mehr Schrauben. Was ist das? Was soll das sein? Okay, Tasten außer. Schrauben außer, Tasten außer. Was waren die Tasten? Die da muss außer. Der fährt da mit irgendwas rein. Wie kriegt der die Tasten außer? Aha, er druckt's dann runter. Ich krieg's net außer. Vielleicht ist es eh besser, wenn ich's net außerkrieg, weil ich krieg nie wieder rein. Ja, ruhig bleiben. Alles gut. Okay, außer jetzt da. Komm jetzt. Komm außer. Oh, hinter mir. Ich glaub, dass ich die weißen vorher ausbauen muss, damit ich die schwarze außerkrieg. So, und jetzt geht's außer. Das gibt's ja net. Ah, scheiße. Die Tasten sind draußen. Ist das wieder rein? Okay, das geht einfach wieder rein. Ich brauch was Dünneres. So, die brauch ich sowieso net. Schmaus. Oder? Und dann kommt sie raus. Komm. Komm raus. Ja, sie ist heraus. Die hängt noch immer. Okay. So, und jetzt? Okay, ich hab sie. Aber ich hab keine Ahnung, warum sie net runtergeht. Sie ist wieder drin und es fühlt sich so an, als ob es geht. Ich hab keine Ahnung, warum. Sie ist einfach wieder drin jetzt und ich bin froh, dass ich es wieder reingekriegt hab. Ich hab nix gesehen und das geht, glaub ich, einfach. Ich mein, das fühlt sich so an. Ma, hoffentlich krieg ich das jetzt wieder zusammen. Wie geht denn das jetzt? Ist wieder drin. Okay, Schrauben rein. Alles wieder retour. Das ist wieder auf. Geh einfach wieder auf. Einfach zurück. Super. heeren, was geht. Hört ma nix. So, Kinder, der Moment der Wahrheit. Geht die Tasten? Sie geht. Super. Ja, ich bin mir gar nicht sicher, ob das nicht zu tief ist, du. Das ist echt witzig, ich hör die Tasten auch zum ersten Mal. Und da unten, da kannst du keinen Bass mehr brauchen einfach. Ich weiß nicht. Na, bin ich froh, dass ich es eh nicht brauch. Also ich hab echt keine Ahnung, was da jetzt passiert ist, warum sie jetzt wieder geht. Aber super, das ist seit 2 Jahren, glaub ich, das Problem. Ich hab's noch nie braucht. Ja, super, dass sie wieder geht. Trotzdem, passt, geht wieder. Ich bin so froh. Pfiat eich, Kinder. Ciao.